Moin Moin, hallo und herzlich willkommen zu einem neuen Video hier auf meinem Kanal. Heute gibt es eine Runde Shakes and Fische. Der World Boss hat nun offiziell gestartet auf allen Servern und ihr könnt ihn nun auch betreten. Wir haben natürlich mal wieder einen Code für euch parat und dieser lautet diesmal Dorza-BW36. Den könnt ihr wie immer hier oben beim Couponhändler eingeben, wenn ihr auf Pilze geht und dann auf Coupon einlösen und dann könnt ihr hier den Code reintun. Ja, sehr gerne könnt ihr das auch wie immer per Rundmail mit eurer Gilde teilen. Der Code gibt euch insgesamt 50 Katalysatoren und 20 Lucky Coins. Ja, zum Anfang habt ihr ja 150 standardmäßige, dann plus die 20. Ist, denke ich mal, schon ein netter Start und deswegen auf jeden Fall viel Spaß bei dem World Boss mit dem kleinen Code. Ansonsten, ja, zu meiner Strategie, wo fangen wir am besten an? Also, ich habe mir weiterhin, also es gibt ja ein paar kleine Changes. Ich denke, wir fangen mal am besten bei Katapult an. Katapult ist soweit eigentlich gleich geblieben, nur dass es nicht mehr die 70-30 Ausbauten gibt, wodurch der World Boss Event ein bisschen vereinfacht worden ist. Es ist ein bisschen mehr casual gemacht worden. Man hat nicht mehr die Möglichkeit, über 70 und unter 30% ja, so sein Katapult auszubauen, um halt mehr davon zu profitieren. Jetzt hat jeder mehr oder weniger das gleiche Katapult mit unterschiedlichen Geschossen und hier hat man halt die Auswahl zwischen kleines Geschoss, was 24% Damage macht, das mittlere macht 50% Damage und das große 90% Damage, kostet aber halt auch dementsprechend mehr. Je mehr prozentualen Schaden ihr macht, desto mehr Schaden pro Stunde habt ihr, wodurch ihr auch mehr Kriegsbeute pro Stunde bekommt. Ja, bei mir ist es gerade 264k, was ich bekomme. Ich habe auch, und das solltet ihr auch tun, ja, meine Waffe erneuert, beziehungsweise eine neue World Boss Waffe mir organisiert. Für die Leute, die den World Boss zum ersten Mal spielen, nochmal zur Erklärung. Beim World Boss sind ganze zwei Sachen wichtig, die müsst ihr euch merken. Einmal der Basiswert von euren Stat-Punkten. Also es zählen nicht die Total Stats, sondern wirklich nur die Basispunkte, die ihr hier festgillt habt. Zum Beispiel bei mir Ausdauer 228.000, 374.000 bei Intelligenz. Das alles zusammensummiert, nur die Basispunkte zählen gegen den World Boss und der aktuelle Durchschnittsschaden eurer Waffe zählt gegen den World Boss. Mehr nicht. Punkt. Es zählt nicht, was ihr für eine Spanne auf der Waffe habt. Es zählt nicht, was für Attribute auf der Waffe sind, ob normal, episch, legendary, ob die Waffe gesockelt ist, ob da Steine drin sind, ob da eine Rune drauf ist, ob die Waffe verbessert worden ist oder nicht. Alles wegstreichen. Es zählt einfach nur der Durchschnittsschaden und der Basiswert gegen den World Boss. Okay? Dass das erstmal soweit geklärt ist, weil das kommt nämlich sehr häufig die Frage und sorgt oftmals für Verwirrung. Deswegen ist auch dieser Dimensionskubus, den ich hier habe, schlechter, obwohl da mehr Stat-Punkte drauf sind, verbessert, Rune, zack, bam, bum, ne, 3 Stat, Lecci, alles besser, aber ihr seht, minus 189 Durchschnittsschaden weniger, ja, und ich kann euch das auch beweisen, wir haben jetzt mit der Waffe hier momentan, wenn wir jetzt hier einmal drüber hovern, Schaden pro Angriff 18.763, ja, wir machen da nochmal kurz einen Screenshot, um euch das zu verdeutlichen hier. Ja, zack, hier. Und zwar hier. Der Wert, ja. Schaden pro Angriff, okay. Wir switchen einmal die Waffe, boom. Und dann reloaden wir einfach mal die Seite und schauen mal, wie jetzt der Schaden aussieht. Könnt ihr auch immer so hin und her probieren, damit ihr auch sehen könnt, was funktioniert für euch so, ne? Und wenn wir jetzt auf den World Boss gehen, dann sehen wir Folgendes, und zwar Schaden pro Angriff 18.570. Zuvor 18.763, also knapp 200 Schaden weniger. Das heißt, wir nehmen die Waffe,
es ist wirklich der Durchschnittsschaden, der hier entscheidend ist, mehr nicht. Deswegen sucht euch eine aktuelle Waffe raus, ist egal welche das ist, egal was für Spanne, egal was für Attribute, wie gesagt, zählt alles nicht. Basiswerte sind entscheidend. Und von daher geht einfach zum Händler und guckt, Gegenstandsqualität 1139, okay, da suchen wir möglichst das Maximale, 1139 und Abfahrt. Ja, das müsst ihr nochmal zum World Boss wissen. Ansonsten, ja, Katapultladen, wie gesagt, ich habe hier momentan gerade ein Katapult mit kritischer Trefferchance, kritischen Schadensbonus und normalen Schadensbonus. Ich hatte beim letzten Mal auch eher darauf gespielt, kritische Trefferchance noch hochzuziehen, dass man quasi anstatt kritische Trefferchance, was wir jetzt haben, 35%, 55 haben, also eine erhöhte Trefferchance bei weniger Grunddamage. Ich habe mich jetzt dagegen entschieden, weil dafür müssten wir quasi dieses Fernrohr haben und das geht auf allen Ebenen. Dadurch ist es leicht schlechter von den Werten her. Jetzt konzentrieren wir uns nur auf eine Ebene und haben dafür zwar ja, mehr Grundschaden, aber weniger kritische Trefferchance, wodurch wir quasi ein bisschen konstanter sind bei mehr Damage, den wir rausholen können, weil wir uns auf eine Ebene konzentrieren. Kann ich euch nochmal zeigen, auch ansonsten eine Übersicht. Ansonsten vergleiche ich mit dem letzten und vorletzten World Boss. Das hier war der letzte World Boss. Da haben wir knapp 200 Euro ausgegeben für 5 Milliarden Gold. Und das war der vorletzte. Da haben wir ca. 100 Euro ausgegeben für 10 Milliarden Gold. Also der letzte World Boss war mit Abstand der schlechteste. Mal gucken, wie es diesmal wird. Ansonsten haben wir hier einmal noch eine kleine Übersicht über die Katapult-Upgrades. Denn das wurde auch gefragt, ob das Ganze jetzt halt wirklich teurer oder günstiger geworden ist. Und ich kann euch sagen, es ist von den Ausbauten her etwas günstiger geworden. Nachteule hatte hier, Grüße gehen raus an der Stelle, eine kleine Übersicht gezeigt. Und zwar haben wir links die neue Ansicht von den Kosten für die Ausbauten und rechts haben wir hier von dem letzten World Boss die Ausbauten, beziehungsweise wie teuer das ist. Wenn wir uns das einmal vergleichen hier, da kostet das letzte Upgrade 16, also 10 kostet 16, hier kostet das letzte 18, also beim letzten World Boss, dann 9 13, hier 9 hatte 16 gekostet, 8 11 und hier war das letzte bei 8 13. Ja, also es ist ein bisschen günstiger geworden, allerdings im Vergleich zu den davorherigen, also nicht der letzte, nicht der vorletzte, sondern der davor, seht ihr schon, wo die Kosten hingegangen sind. Also es wurde sich trotzdem sehr gesteigert und das Event ist trotzdem ziemlich teuer. Also es ist auf jeden Fall günstiger geworden als beim letzten Mal und ich hoffe, dass wir auch jetzt etwas mehr Ressourcen bekommen als beim letzten Mal, weil Preis-Leistung stand überhaupt gar nicht im Verhältnis bei dem World Boss. Deswegen mal schauen, wie es diesmal aussieht. Genau. Hier ist nochmal alles im Überblick an dem, was es momentan gibt. Ja, die Kosten von Level 1 bis 10, Ausbauten, was ihr braucht. Dann haben wir hier einmal die Basissachen, was das hier an ja, prozentualen Vorteil gibt. Hier ist das Aiming Device, also die erhöhte Crit-Trefferchance. Ich habe halt momentan ja, natürlich das Rad. Dann habe ich den Motor, die Bowl und halt Aiming Device für die bestimmte Ebene. Das heißt 30% Aiming Device plus 5% Grundtrefferchance sind wir bei 35%. 80% kritische Trefferchance nochmal und 40% Grundschaden. Ich hatte früher ab und zu mal genommen, ich hatte dann auf den Motor verzichtet, also auf den Grundschaden, beziehungsweise ja die 40% erhöhten Schaden und hatte halt Aiming Device plus das hier sind wir bei 50% plus 5% Grundtrefferchance sind wir bei 55%, bei 80% ja, kritischen Trefferschaden und das davorher, das Katapult, hatten wir ja sogar noch höhere und bessere gehabt, wenn wir mit 70-30 gespielt haben, da haben wir noch höheren Schaden gehabt, also von daher, ja, ich glaube, das war so wie wir es jetzt haben, haben wir, glaube ich, somit das beste Katapult, beziehungsweise das solideste. Also wenn ihr euch das bauen wollt, ja, Trefferchance, kritischer Trefferschaden und Schadensbonus. Ich glaube, das ist somit das solideste. Ansonsten für Free-to-Play
Wie soll man das Event am besten spielen? Ich persönlich würde, glaube ich, ich würde versuchen, erstmal 500 Katalysatoren zu sparen bis zum Ende des Events. Warum? Zeige ich euch gleich. Ansonsten, wenn ihr über 500 Katalysatoren habt, ist, glaube ich, das Beste, dass ihr das Katapult kauft, aber nicht ausbaut, beziehungsweise nur so ausbaut, wie ihr es euch leisten könnt von den Katalysatoren her und auf die Munition komplett verzichtet. Weil ich glaube, die Munition ist ein bisschen zu teuer für das, was sie bringt. Die hält halt nur ein paar Schüsse und kostet extrem viele Katalysatoren. Ich glaube, es ist besser, wenn ihr das Katapult einfach kauft und es durchlaufen lasst, als Free-to-Play. Und je nachdem, wie ihr es euch leisten könnt, verbessert. Ja. Ansonsten, warum sollte man als Free-to-Play 500 Katalysatoren aufbewahren? Nun ja, es gibt ja auch wieder den Schwarzmarkt und hier gibt es die Resterampe. Und bei der Resterampe werden die Katalysatoren, die ihr nicht mehr benötigt habt, für das Event aufbewahrt und das könnt ihr nach dem World Boss eintauschen gegen andere Ressourcen. Und hier gibt es sowas wie Lucky Coins, könnt ihr eintauschen oder gegen Sanduhren, Kristalle, Metalle, Ressourcen. Und hier unten gibt es halt ein Fenster. Hier könnt ihr 500 Katalysatoren gegen 100 Pilze eintauschen. Ja, jetzt kann man sich als Free-to-Play-Spieler überlegen, okay, skippe ich das Event weitestgehend und verzichte halt auf die Ressourcen, die mir das Event halt bringt und spare mir dafür mehr Pilze an. Also ich würde sagen, wenn man als Free-to-Play-Spieler sich 100 Pilze durch dieses Event verdient, ist das gar nicht mal so verkehrt und damit kann man einige Tage seine Alu spielen. Und ich glaube, ich würde, wenn ich Free-to-Play bin, tatsächlich das auch bevorzugen. Also wenn man komplett gar nicht mit Pilze spielt und auch gar nicht aufladen will und kein Geld ausgeben will für das Spiel, würde ich, glaube ich, die Katalysatoren aufbewahren als Free-to-Play und mir davon die Pilze holen im Nachhinein. Ja, es gibt ja vielleicht auch Leute, die den World Boss komplett boykottieren wollen, so, ne, weil denen das Event nicht Spaß macht oder die das nicht gut finden oder keine Ahnung, ne, da nicht den Sinn sehen. Ich werde gucken, was ich an Ressourcen zusammengefarmt bekomme. Ich hatte auch jetzt bisher mal, um auf meinen Kampfvlog einzugehen, ich habe jetzt 6-mal die Schwachpunktruhe bekommen, 4-mal Schadensmeister und 5-mal Einzeltreffer. Das hat mir dann im Umkehrschluss das gegeben, hier ein paar Items und ein bisschen Kriegsbeute, die kann ich einheimsen und das war's dann. Also so viel ist es nicht, aber es ist okay. Ja, und dann können wir hier die Kriegsbeute noch abholen, das ist von den letzten 2 Stunden. Hier sehen wir einmal, das war jetzt die letzte Stunde zwischen 2 und 3. Wir haben es jetzt kurz nach 3, wo ich das Video hier aufnehme. Ja, gewohnte Uhrzeit. Das war mein bester Angriff bisher. 760 verdiente Kriegsbeute in einer Stunde. Und genau, so sieht das Ganze aus. Hier ist ja mein Durchschnittsschaden pro Stunde und da liegen wir meistens auch immer drüber. Hier lagen wir einmal drunter, hier waren wir knapp drüber, hier knapp drüber. Hier haben wir fast genau identisch das getroffen, was ich pro Stunde mache. Aber meistens bin ich immer ein wenig drüber über den Durchschnittsschaden pro Stunde. Hängt natürlich auch darauf an, wie lucky man ist und wie oft man crittet, ne? Und genau, so sieht das Ganze aus. Ja, das so mein kleines Zwischenfazit. Ich werde mal schauen, wie viel wir durch das Event hier rausbekommen an Gold, wie viel das kostet und ja, wie viel ich im Vergleich zu dem vorherigen World Boss ausgegeben habe und was ich dadurch bekommen habe, werdet ihr die Tage sehen. Wenn ihr nichts verpassen wollt, lasst gerne ein Abo da auf dem Kanal. Falls euch das Video gefallen und weitergeholfen hat, dann lasst sehr gerne ein Like da, wenn ihr möchtet, schreibt einen Kommentar und ansonsten verabschiede ich mich soweit und ich denke mal, ich habe ja soweit alles gesagt, gezeigt. Die Belohnungen hier übrigens für Platz 1 zu Platz 2 sind auch relativ huge, muss ich sagen. Also hier sind schon, also kristalltechnisch und ressourcentechnisch, also metalltechnisch. Gold, ja, 200 Millionen auseinander, aber die Ressourcen ist schon ein Unterschied da. Ja, ansonsten hier nochmal die Belohnung für die Server. Und das soll es erstmal soweit gewesen sein. Wie gesagt, wünsche ich euch viel Erfolg beim World Boss die Tage. Wenn Fragen sind, gerne in die Kommentare unten. Und dann hören wir uns einfach das nächste Mal. Haut rein und ja, bis zum nächsten Mal. Ciao, ciao.